herzlich willkommen auf meinem Kanal. Freut mich, dass ihr wieder dabei seid. Drückt doch mal die Klingel und das Abo und ihr seid laufend informiert. Ja, wie gesagt, heute haben wir wieder den K hier. Der K, den kennt ihr ja schon aus dem vorhergegangenen Video, wo wir die Stoßdämpfer und die Lagerung gemacht haben, wo die Lager auseinandergefallen sind. War ja alles gut, war ja auch alles richtig, weil das Geräusch war ja auch da, aber jetzt hat er noch ein anderes gehabt, das danach dann noch etwas intensiver aufgetaucht ist, weil das andere das eine überlagert hat. Gut, das ist einem nicht sofort aufgefallen, aber das ist mir im Nachhinein so aufgefallen, als ich die Probefahrt gemacht habe, habe ich den immer hochgenommen. Ich sage, das kann doch nicht wahr sein, das gibt's doch gar nicht. Wo kommen diese scheiß Geräusche her? Ja, es war ja bekannt, dass da vorher jemand die Bremse gemacht hat. Aber so wie er sie gemacht hat, war es nicht ganz richtig und ist auch eine recht gefährliche Sache. Warum das so gefährlich war, zeige ich euch gleich. Und auf jeden Fall, ja, es lag auf jeden Fall nicht daran, die Werkstatt vorher da reingeguckt hat, der gesagt, es liegt an den Bremsklötzen, weil die ja so billig sind und das taucht alle nichts und das fängt an zu brennen. Ich habe dann gesagt, was die Kundin mir da alle erzählt hat, das ist schon sehr erstaunlich, was in anderen Werkstätten so als behauptet wird. Also ich würde niemals sagen, weil jetzt einer billige Bremsen eingebaut hat, ey, die fangen an zu brennen oder sonst irgendwas. Aber doch nicht im Stadtverkehr. Ich sag mal, wenn ich einen Berg mit 120 runterfahre und die ganze Zeit auf der Bremse stehe, dann fangen die vielleicht an zu brennen, ja, aber im Normalbetrieb nein. Also da braucht ihr auch keine Angst haben, das wird nicht passieren. Was passieren kann, dass die Belege sich ablösen von der Trägerplatte und diese Geschichten, ja, das sind aber alles andere Geschichten, hat mit dieser Sache jetzt gar nichts zu tun, sondern das ist ein reiner, ich sag mal, Einbaufehler. Und warum das ein Einbaufehler ist, zeige ich euch jetzt und wir gehen jetzt rüber in die Werkstatt und schauen uns das Ganze mal an. Bis gleich. So Leute, das ist Bremssystem Bosch. Hier unten sitzt ein Stift drin, den müsst ihr rausnehmen. Der ist mit einem Draht gesichert, dann kann man den hochklappen. So, und das hat der gute Kerl gemacht. Erstmal hat er den hier so zurückgeschlagen, den Stift, ohne den Draht da rauszunehmen. Da war der Draht natürlich im Arsch. Und die zweite Sache ist, er hat den nicht hier hochgeklappt. Der hat versucht, den Stift hier zu lösen. Und wie der jetzt aussieht, seht ihr jetzt, wenn ich den jetzt umdrehe, weil der kommt jetzt neu. Da. Der hat die Hälfte von diesem Stift weggesprengt. Und dadurch hat der Bremssattel natürlich keine Führung und klappert so hin und her. Und das ist natürlich nicht witzig, das ist scheiße. Sowas ist scheiße und das funktioniert nicht, das geht auch nicht. Ich habe mir den Stift neu besorgt, gibt es nur original bei Ford. Und ja, den restlichen Sachen natürlich auch. Es kommt alles neu und damit hier endlich Ruhe ist. Auf jeden Fall ist das natürlich eine Praxis, die nicht funktioniert und die voll in die Hose gegangen ist. Und das ist immer so, wenn man jetzt mal eben zwischendurch eine Bremse macht. Das funktioniert meistens nie. Und ist in diesem Fall selbstverständlich auch in die Hose gegangen. Ja, ist natürlich kacke. Aber was will man machen? Jetzt muss man das Beste draus machen. Und ja, kostet mal eben ja, um die 140 € mit Einbau. Ja, aussparen wird dann halt, ja, wie sagt man so schön, wer billig kauft, kauft zweimal, oder wie war das? Ja, man sollte die Dinge doch so machen, dass man eben halt auch Fachleute an die Bremse lässt und keine Leute, die meinen, die wären Fachleute. Tja, ist schon traurig, aber egal. Wir machen das jetzt fertig und dann ist hier Ruhe. Klappert hier auch nichts mehr. So, hier seht ihr den Stift nochmal. Also komplett die Hälfte hier weggesprengt. Ja, ist ein Imbus, ne? Ist eigentlich ein Imbus-Einsatz. Ich kann euch den mal heile zeigen.
So, das ist der Stift in Heile, da mit so einem Imbuseinsatz, und der ist hier oben eingeschraubt mit Sicherungspaste, damit da auch nichts passiert. Den braucht man eigentlich auch gar nicht anpacken, weil den Bremssattel kriegt man so locker hier runter gedrückt, aber das hier, ja, das ist schon traurig. Wie gesagt, wir bauen ja erstmal was Neues an.
So, jetzt klappt das auch wieder. Jetzt hat er wieder Auflagefläche und jetzt schwimmt der Sattel wieder hin und her und hat hier auch kompletten Halt, so wie das muss. Und jetzt brauchen wir den einfach nur hochklappen und dann die Klötze hier reinlegen. Verschleißanzeiger nach innen. So, dann kommt der Sattel. Mal so ein bisschen drücken. So, dann hat man das. So, jetzt wackeln aber nicht mehr die Klötze hin und her. Also wie sie vorhin gemacht haben. So, das hier eben alles wieder auf die Stelle bringen. Ja, schon was anderes, als das schon wieder heile ist. Das ist schon in Ordnung. Aber wie gesagt, das ist eben halt immer so eine Sache, ne? Man kann ja viel spielen und basteln und machen und tun, aber bitte nicht an der Bremse. Weil das kann das letzte Mal gespielt worden sein. Das ist ja das Gefährliche daran. Ja, flutscht schon. Weil hier muss der noch eingehakt werden. So. Damit er nicht rumfliegt. Jetzt kommt das Obligatorische, dieses hier. Oh. Neues Klammerchen. Hier. Schöne neue Klammer. Aber hier seht ihr das schon, ne? Mit den Billigbremsen hier. Tomex steht da drauf. Aber ihr seht hier die Trägerplatte, die verbiegt sich schon. Also, so ganz vertrauenserweckend ist das alle nicht. Tja. Wie gut, dass ich mit so einem Zeug nicht fahren muss. So, hier ist ein neuer Stift. Da reinstecken. So, jetzt schon mal die Probe auf Exempel. So, Geräusch ist weg. Das Klappern ist weg. Gott sei Dank. Jetzt ist Ruhe. So, Probefahrt machen. Zack. Partyalarm hier im Auto. So, mal gucken, ob hier... Oh, Bremslicht kontrollieren. Ja, das kontrollieren wir doch gleich schon mal mit. Ja, wenn wir schon mal dabei sind. Das gucken wir gleich nach. Erstmal gucken, ob dieses widerliche Klappern weg ist. Ja. Hört sich schon viel, viel besser an. Also als vorher. Ja, erstmal die Rüttelstrecke fahren und dann werden wir das ja sehen. Nett. Man lässt mich vor, aber ja. Liebe Freunde, ich muss wirklich sagen, das Ding ist ruhig. Das ist erstaunlich. Wie kommt das nur? Ja, also ich muss wirklich sagen, jetzt ist hier Ruhe im Karton. Ja.
richtige... So. Hätte man vorher das alles noch gehört. Und jetzt nicht mehr. Jetzt ist tatsächlich hier Ruhe im Karton. Super. Ja. Also es lag auf jeden Fall nicht an den Bremsklötzen, aber ihr habt ja gesehen, die Lose drin liegen, klappern die. Und wenn die jetzt unter Klammerdruck sind, natürlich mit neuer Klammer, kann natürlich auch sein, dass die Klammer auch mit ausgelutscht war. Aber ja, das ist eben so. Und jetzt ist alles prima. Die Gaukel. Oh. Ja, nix. Alles ruhig, so wie es sein muss. Sehr gut. Auf jeden Fall müssen wir jetzt noch das Bremslicht kontrollieren. Hat er mir im Display angezeigt. Ja, Freunde, manchmal ist das eben so, dass man ein bisschen mehr fummeln muss als alles andere. Ja, das kann halt vorkommen und das passiert uns auch. Und dann fummeln wir uns da die Sau und dann müssen wir halt Trick 17 anwenden, um da im Endeffekt noch die Gummimanschette über diesen kleinen Bolzen zu kriegen. Das ist echt ein Krampf, wenn man, ja, weil der immer wieder in die eine Nut reingeht und dann eben halt stecken bleibt. Wie gesagt, das war jetzt das kleine Video zu dem K noch gewesen. Jetzt klappert nichts mehr, ihr habt es gehört, also Probefahrt ist völlig normal verlaufen, also ist alles gut. Bremslichtbirne haben wir eben noch gewechselt, was auch kein Thema ist. Es sind ja nur 2 Schrauben an der Rückleuchte und hast die Dinge in der Hand. Jo, wie gesagt, das war das zu dem Video zu dem kleinen K. Freut mich, dass ihr wieder zugeschaut habt. Vergesst nicht zu abonnieren und die Glocke zu drücken, falls ihr das nicht mehr verpassen wollt, was wir hier so auf den Markt schmeißen. Ja, gut. Ich würde sagen, wir sehen uns wieder im nächsten Video. Würde mich freuen, wenn ihr wieder dabei seid. Und bis zum nächsten Mal. Haut rein, Leute. Und ihr wisst ja, abschalten. Richtig. Haut rein.